Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Einfamilienhaus steht in Panketal-Zepernik. Das im Jahr 2000 erbaute Objekt wird über eine Zentralheizung beheizt. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1590 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 115 Quadratmetern auf. Das Haus steht für 469.000 € zum Verkauf. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.